Ja, liebe Kolleginnen, liebe Anwesende, wir finden die Idee für eine Wiederverwendung der Sternbrücke nicht ganz grundsätzlich falsch. Ja, es kann sich zu einem Ort mit hohem Wiedererkennungswert für den ganzen Bezirk Altona entwickeln. Beim vorliegenden Antrag habe ich aber eine ganz zentrale Frage. Warum steht die Bürgerinnenbeteiligung, also die Frage nach der Akzeptanz im Quartier, hier nicht an erster Stelle und ist auch nicht als Bedingung überhaupt für die Umsetzung dieses Vorhabens formuliert? Bevor wir über Bauwerke, Sponsoring und Plattformen sprechen, müssen wir doch klären, ob die AnwohnerInnen sich ein solches Projekt überhaupt wünschen. Alles andere bedeutet eine Planung an den Menschen vorbei. Das Beteiligungsverfahren müsste also ganz vorne in Ihrem Antrag stehen. Und wenn es keine Akzeptanz gibt, dann darf dieses Projekt auch nicht weiter verfolgt werden. So ernst sollten wir die demokratische Beteiligung gerade in diesen Zeiten, in denen wir auch die Herren hier ganz rechts außen sitzen haben, noch nehmen. Zweitens frage ich mich, warum hier plötzlich von Sponsoren die Rede ist. Das ist selbstverständlich nicht unsere Vorstellung von öffentlichem Raum. Öffentliche Infrastruktur muss auch öffentlich finanziert werden, nicht durch Marketingpartnerschaften oder Sponsoren. Drittens, die Asbestsanierung. Im Antrag wird vorgeschlagen, sie direkt in der Mitte Altona vorzunehmen. Ich erinnere daran, wir sprechen hier von einem dicht bewohnten Gebiet. Ob so etwas überhaupt verantwortbar ist, muss sehr ernsthaft geprüft werden, bevor es durchgeführt wird. Und schließlich, nach dem Abriss der Sternbrücke versucht man hier offenbar mit einer Wiedergutmachung in der Mitte Altona bei der Bevölkerung zu punkten. Liebe Grüne, so einfach werden wir es euch nicht machen. Ein Brückenabriss wird nicht dadurch legitim, dass man aus ein paar Teilen der alten Brücke eine ganz nette Plattform im Park baut. Darum unser Standpunkt: Erst die Bürgerbeteiligung, klare Priorität auf Sicherheit und Gesundheit, keine Sponsorenlogos im öffentlichen Raum. Und wenn es keine Akzeptanz im Quartier gibt, dann darf dieser Plan auch nicht weiter verfolgt werden. Und diese Bemerkung sei mir gestattet: Nächstes Mal lassen Sie Ihre Anträge vielleicht noch mal von ein paar jüngeren Menschen gegenlesen. Dann kommt es auch nicht zu diesen Versuchen, hier Jugendsprache zu verwenden. Vielen Dank. Hey, Herr